Ich habe geliebt. Ich habe geliebt. Ich habe mich innig gefreut und betrübt, mir manchen Kranz keck auf die Stirne gedrückt und der Lebensblüten gar viele gepflückt. Und am Ende erwacht ich, wie alle erwachen. Und es war Sturm und es war Nacht und die Jugend zu Ende, noch ehe ich's gedacht. Mancher Rose Dorn war im Herzen geblieben, von zu kühner Wagnis im Brechen getrieben. Und ich musste mich selber im Weinen belachen. Und nun stand ich allein auf des Lebens Höhe, überblickte des Lebens Gaben und betrachtete kalt das eigene Weh, wollte nichts hier mehr wünschen noch haben. Da brach durch die Nebel ein Sonnenstrahl und mein Blick traf auf deine Gestalt. Und Leben und Lieben waren wieder mir Wahl, rasch vernichtet des bösen Gewalt. Ich habe geliebt, am meisten dich, gelebt und gelitten, in dir und für dich. Und in dir umgibt noch die Jugend mich. Kühn gewonnen habe ich das Lebensspiel. Du standest am Anfang. Dich finde ich am Ziel. Du bist so, ich Perry. Du bist so, ich hіngge das mit. Du bist so, ich gebe dir am�lich. Und ich komme unter Anderen. Und ich dann werde dich beim ńhždelen. Vielen Dank.